Wie kann man sich auf Deutsch entschuldigen? Entschuldigung. Entschuldige mich bitte. Ich bitte um Entschuldigung. Verzeihung. Oh, es tut mir leid. Oder tut mir leid. Tut mir sehr leid. Tut mir echt leid. Oder tut mir schrecklich leid. Das war mein Fehler. Das war keine Absicht. Das kommt nicht mehr vor. Versprochen. Wie kann ich das wieder gut machen? Musik